Das heißt, wir müssen in den Südflügel. So, da haben wir ein kleines Schloss. No, jetzt hat. Und da is ein Fenster aufgegangen. Ich brauche hier unten einen Oberst. Wir müssen durch einen Retina-Scanner. Ich habe Oberst Kobiaschwili auf Patrouille. Soll ich ihn zu dir schicken? Bloß nicht. Ich hasse den Kerl. Wir finden schon einen anderen. So, wir haben jetzt dann wieder einen Retina-Scanner zum Tor. Also da unten sieht man schon das Lasernetz, da kommen wir natürlich nicht vorbei. Ich glaub, wir müssen irgendwie da um, oder? Kann das sein? Meinst du, ob wir dafür kommen? Sam, fall bloß nicht ab. Gut, da kann er sich festhalten. Ja, da is ziemlich hell. Ich hoff, es entdeckt uns keiner. Ach so, da haben wir zwei Köche drin, hat. Okay, in der Küche sind wir. Ich dachte, die Küche sei geschlossen. Ist ein besonderer Befehl von Oberst Kobiaschwili. Ah, ausgezeichnet. Darf ich? Bitte. Danke. Ich danke. Okay, der Wachposten is weg. Jetzt haben wir nur noch die zwei Affen da vorne. Ich glaub, so kommen wir einfach nicht durch. Das heißt, die müssen verschwinden. Jetzt schau ich noch schnell mal da rein. Ja, das is der Gefrierschrank. Oder besser gesagt der Kühlraum. So, mal schauen, ob wir einen überreden können. Das war einer zu viel. Ja, das war auf jeden Fall einer zu viel. Gut, hätt mich ja gewundert, wenn er das nicht mitgekriegt hätt. Das heißt, nochmal. Wir müssen den irgendwie anlocken. Ach, da war doch was. A Flaschen, pass auf. Ich hoff, es kommt nur einer. Ja, war nicht zum Überhören. Scheiße, es kommen alle zwei. Ich verstehe das nicht. Ja, das brauchst du nicht verstehen. Es is gescheit, wenn du dich hinlegst. Man muss ja nicht alles wissen, ne? Dann machen wir mal Licht aus. Können wir das zumachen? Nicht. Gut. Also die Herren schlafen im Kühlraum. Und ich hoff, sie fangen sich keinen Schnupfen ein. Was gibt's denn Gutes? Gibt's nur Spiegelei heit? Aber mageres Angebot, ne? Pass auf, Schalter. Halt, das brauchen wir im Moment noch nicht. Ach, da haben wir so eine Art Kantine. Oh oh, ich glaub, der schalt jetzt das Licht ein. Du dummer Sack. Hau bloß ab. Wir sind doch lichtscheu, uns gefällt das gar nicht. Mach das Licht wieder an! Mach das doch selber an. Ich schalt's grad aus. Hab ich dir net gesagt, du sollst das Licht auslossen? Frinterl. Is, glaub ich, gscheiter, wenn du jetzt schlofe legst. Ne? Wahrscheinlich werst da hinten, ja, danach werst Kopfweh haben. Okay, also jetzt sin ma, wo sin ma denn jetzt? In irgendeiner Halle. Da geht's net weiter. Da unten steht der Wachposten. Da steht noch einer. Ich hoff, wir werden jetzt net entdeckt, wenn wir da rumschleichen im Licht. Ja, wollen wir die ausballern, oder meinst, ob wir so vorbeikommen? Ansäge. Und wie gesagt, wir dürfen net alle umhauen. Wir brauchen noch einen für den Retina-Scan. Der müsst nämlich irgendwo da unten sei. Gut, da vorn steht noch einer. Jetzt is die Frage, steht denn unter uns noch einer? Da is noch einer. Wer ist da? Niemand. Also rumspringe is net die beste Idee. Jetzt kommt er. Das is net so gut. Oida, geh bloß weg dort. Was ist? Lassen Sie den Mann frei. Nicht schießen! Die Waffe weg! Ich will nicht sterben! Ja, war jetzt net so die feine englische Art, ne? Aber wir sind eh Amerikaner, wir dürfen das. Jetzt liegt er da umeinander. Ich glaub, das gefällt mir eher weniger. Wir sollten den am besten nochmal verrammen. Is die Tür sofort? Den legen wir mal jetzt. Pass auf, den legen wir da her. Na, wir selber können das net machen. Ach, der geht aa net. Hä? Da kommt ein Oberst, Fischer. Schnapp ihn dir. Er muss bei Bewusstsein und kooperativ sein, damit er den Retina-Scanner für die Tür zum Hof bedienen kann. Woher weißt du das alles? Es ist mein Job, alles zu wissen. Wo is der Oberst? Wo is denn der Oberst? Scheißdreck, wir hätten den verrammen müssen. Ich hoff, der erwischt uns jetzt net, wenn wir da die Leichen rumtragen. Ich leg den einmal da dazu. Ach, der Oberst. Was treibt der da? Ach, der sitzt da hier jetzt. So, darf ich bitten? Ich brauch den nämlich noch mal kurz. So. Also, die Dier is offert. Und ich hör schon wieder Kamera. Und so brauchen wir den Typ nimmer, ne? Dann geht er mal schlafen. Tasche mit Medikit. Das war einer zu viel. Mission ist beendet. Ja, war da a Kamera? Ich hab's zwar gehört, aber ich hab's noch gar nicht gesehen. Wo is denn die? Wir sind doch da vorn nur am Eck gestanden. Kann die uns da sehen? So, die werden wir mal gleich auspusten. So. Die geht nimmer. Der Glasaufzug ist auf dem Weg nach oben. Benutzt das Lasermikro, Fischer. Es ist unerlässlich, dass wir wissen, was Grinko und Massey sagen, ehe sie oben sind. Wilden! Habt ihr das etwa mit Zangen rausgerissen? Wir hatten Probleme mit Steins Chip. Wie du siehst, kleben immer noch Muskelfasern dran. Ah, ganz schön eklig. Du hast den falschen Job, wenn du kein Blut an die Hände bekommen willst. Was immer Nikoladze in Aserbaidschan auch macht, hat er selbst zu verantworten. Du bist also nur Werkzeug? Du bist ein Werkzeug. Ich bin die Hochtechnologie, der Reinemachmann. Blut klebt an deinen und Nikoladzes Händen. Meine sind sauber. Und es ist? Ist was? Sauber. Aserbaidschan? Klar, Alter. Die Operation ist gottverdammt absolut sauber. Bis auf die Dateien, die Nikoladze auf seinem Rechner hat. Du musst mit ihm endlich darüber reden. Klingt, als hätten wir die Implantate gefunden. Ich bekomme ein schlechtes Gefühl, wenn die bösen Jungs blutige Witze reißen. Ich werde dieses Gespräch direkt an die Führung weiterleiten. Wir werden noch mehr brauchen. Nikoladzes Computer. Erraten. Geh in sein Büro und aktivier den Computer. Der Alarm braucht dich nicht mehr zu stören. Wir agieren jetzt im Rahmen der Fifth Freedom.